Jetzt ein nackter Mann. Das hat ganz viele FKK-Staaten. Wir gehen heute an eine geheime Bucht in Mallorca. Wir haben sie auf TikTok gefunden, die ist überhaupt nicht Wir geheim. Müssen das nachher alles wieder auflaufen. Schau, da liegt noch dein Schlüpfer. Wer ist eigentlich auf die dumme Idee gekommen, da runter zu laufen und da so einen scheiß Strand zu gehen? Du, Alter. Wegen dir. Oh! Boah, es schmeckt mega nach Pisse. Da ist auch noch ein bisschen WC-Papier. Schau. Bäh! Da ist noch mehr Arschpapier. Schau. Bäh, Alter. Das sieht man auch noch Mächtiger Schiss. Das ist aber so ein weißer Schiss. Bäh, da schiessen ja alle an. Ih, wo gehen wir hin? Bäh, Alter, schau dir das an! Überall ein fucking Tüchli. Wir sind auf jeden Fall nicht die Einzigen. Oh mein Gott. Die ganze Wanderung für die scheiß geheime Bucht, ich kann ja nicht mehr, Alter. Wir gehen jetzt zu einer zweiten Bucht. Oh mein Gott, da ist es viel schöner. Wow! Can ist schon ein bisschen hässig. Du hast einfach auf dem Weg noch 38 TikToks filmen. Ja, Pech, dass du mit der Influencerin zusammen bist. Was machen wir jetzt da? Da hat einen nackten Mann. Das hat ganz viele FKK-Staaten. Oh. Oh, das ist jetzt, ja, da steht Playa Nudista. Das heisst, Wir gehen wieder zurück am Meer. Wir suchen jetzt unsere eigene Bucht. Ohne Schwanz. Wir sind gestrandet. Alter, ist das geil. Das ist unser wunderschöner Spot dort. Meerjungfrau. Was war jetzt die Message von dem Trip gewesen? Geht nicht an TikTok-Strand.